Drei Ziele, schee? Na, viere. Da drei, oben noch eins. Und da mein Hauptziel. Ich halte das nicht mehr aus. Töten Sie mich, bitte. Damit haben Sie wohl nicht gerechnet, was? Es war höchste Zeit, dass wir Sie nach Hause bringen. Wer hat Ihnen das angetan? Diese Frau, die Aufseherin dieser Anlage, Amanova. Nadja, ich kenne sie. Wie konnte sie Sie dazu bringen, so etwas zu tun? Ihre Augen. Leichter Panzer, das ja. Ein Experiment geleitet. Den ich immer brauche. Wir haben eine Art Frostformel getestet. Aber es ging schief. Es gab einen Unfall. Und wir dachten für eine Weile, dass sie erblindet sei. Was gibt es zu tun, Sir? Aber sie wurde nicht blind. Und nun macht sie mich dafür verantwortlich. Sir? Ihr Befehl? So, da hätt mer einen Packpunkt, gell? Das gefällt mir gar nicht. Ja, geh mir Ich mach mich auf den Weg. Der rennt von unten her, oder? Hätt ich gesagt. Ihr Befehl? Wird gemacht. Also, wir haben ja von uns zusammen. Die da drüben sind sicher, oder? Jetzt einmal. Nicht, dass man die gut macht. Wie ist die Lage? Gott sei Dank. Ich habe die Hoffnung schon fast aufgegeben. Folgen Sie uns. Ach ja, Doc. Einer Ihrer Freunde hat irgendetwas von einer bestimmten Formel gemurmelt. Er klang sehr verängstigt. Ah, die Frostformel. Was für ein Nonsens. Warum sollte man hier irgendetwas einfrieren wollen? Mit kleinen Modifizierungen hätte man daraus etwas Verheerenderes als Napalm machen können. Aber niemand will etwas von meinen Ideen wissen. Nicht mal, wenn ich unter Hypnose bin. Lynch, sicher, dass das unsere schlauesten Köpfe sind? Nur nicht ungeduldig werden. Dort der nächste Assistent. Leichter Panzer. Leichter Panzer. Herr Hara, Ihr Land wartet auf Sie. Es ist Zeit aufzubrechen. Endlich. Die Rettung. Kommen Sie. Ich werde Ihnen zeigen, wo meine Freunde sind. Wir dürfen Achim und Elmar nicht zurücklassen. Unterwegs. Sehr gut. Wir sind unter Beschuss. Ich kann nicht viel erkennen. Pass auf. Er rennt dort rum, gell? Passt schon. Wie kann ich helfen? Leichter Panzer. Die Flugabwehr, mein ich, brauch ich nicht, oder? Kann ich mir nicht vorstellen. Der Stolz der Roten Armee ist zur Stelle. Sie wünschen? Wie lautet Ihr Befehl? Wie ist die Lage? Moment. Gute Idee. Ein weiterer Assistent. Wir wussten doch, dass eines Tages Hilfe kommen wird. Wir müssen euch über alles in Kenntnis setzen, was die Kommunisten zu bauen gedenken. Sie haben uns dazu gebracht, die tödlichsten Waffensysteme zu entwerfen. Geschütztürme mit der Größe von Gebäuden. Und Dinge, die nicht mal wir verstanden haben. Nur diese verrückten kommunistischen Ingenieure. Sie können uns alles erzählen, wenn wir wieder zu Hause sind. Bleiben Sie einfach nur am Leben, Doc. Ja, pass auf, Onkel Doc. Er is dumm, gell? Waffe bereit zum Einsatz. Und wir marschieren in den Norden. Erledigt. Ich hab nur einen Assistenten. Und einen Wissenschaftler. Wie ist die Lage? Ihre Befehle, Ihr Befehl? Genosse? Wie ich diese nächtlichen Schleichpatrouillen hasse. Ressourcen. Ein weiterer Panzer nicht, oder? Ein Schockfroster. Aha. Hol mir gleich. Zur Hölle mit Ihnen. Gegner in Reichweite. Jetzt machen wir die gut. Und gleich zum nächsten. Schnallen Sie sich an, Professor. Wir brechen auf. Hey, sind Sie okay? So, schnallt euch an. Ich komme schon zurecht. Ich wurde von diesem kommunistischen Wissenschaftler zusammengeschlagen. Poljakow. Dieses Beruhigungsmittel, das Sie uns gegeben haben, hat seine Wirkung verloren. Und dieses Schwein hat seine Frustration an mir ausgelassen. Ja, gut, quatsch nicht rum. Glücklicherweise haben wir ihn seitdem nicht mehr gesehen. Folgen Sie mir. Wir kümmern uns um Sie auf dem Weg nach Hause. Es wurde aber auch Zeit. Unsere Armee war früher viel schneller. Sie sind also der Amerikaner mit der Geheimwaffe. Ja, ich habe alles im Kopf, aber wir brauchen Hadley und diesen Kraut. Wir haben Neumann. Oh, Scheiße. Sehr gut. Er ist ein guter Kraut. Und ich weiß, wo sie diesen armen Hadley festhalten. Sie haben ihm übel zugesetzt. Sie sind zu wertvoll, um zu sterben, Doc. Bleiben Sie einfach bei uns und Sie können mit Ihren Freunden diese Waffe bauen. Also, Schockfrost ist Was ist das? Sie haben Alarm geschlagen. Wir müssen von hier verschwinden. Wir können die Straße nach Osten nehmen, um hier schneller wegzukommen. Und uns Primäres Missionsziel verfehlt. Bin gescheitert. Scheiße. Ihre Augen. Ich habe ein Experiment geleitet. Da runter, oder was? Wir haben eine Art Frostformel getestet. Oh Gott. Aber es ging schief. Es gab einen Unfall. Und wir dachten für eine Weile, dass sie erblindet sei. Aber sie wurde nicht blind. Und nun macht sie mich dafür verantwortlich. Waffe bereit zum Einsatz. Also, Buam, öfter speichern, gell? Ja, Sir. Und da drum ist der Alarm losgegangen? Bitte ernst? Ihr Befehl? Erledigt. Pass auf, jetzt schau ich erst mal die drei ab. Und dann marschier ich außen rum, Mafia, hätt ich gesagt. Gott sei Dank. Ich habe die Hoffnung schon fast aufgegeben. Folgen Sie uns. Ach ja, Doc, einer Ihrer Freunde hat irgendetwas von einer bestimmten Formel gemurmelt. Er klang sehr verängstigt. Ah, die Frostformel. Was für ein Nonsens. Warum sollte man hier irgendetwas einfrieren wollen? Mit kleinen Modifizierungen hätte man daraus etwas Verheerenderes als Napalm machen können. Aber niemand will etwas von meinen Ideen wissen. Nicht mal, wenn ich unter Hypnose bin. Lynch, sicher, dass das unsere schlauesten Köpfe sind? Herr Hara, Ihr Land wartet auf Sie. Es ist Zeit aufzubrechen. Endlich. Die Rettung. Kommen Sie, ich werde Ihnen zeigen, wo meine Freunde sind. Wir dürfen Achim und Elmar nicht zurücklassen. Laden! Oh Gott, die dumme Sau rennt da mitten durch. Profi halt. Lynch, allzeit bereit. Wir wussten doch, dass eines Tages Hilfe kommen wird. Wir müssen euch über alles in Kenntnis setzen, was die Kommunisten zu bauen gedenken. Sie haben uns dazu gebracht, die tödlichsten Waffensysteme zu entwerfen. Geschütztürme mit der Größe von Gebäuden. Und Dinge, die nicht mal wir verstanden haben. Nur diese verrückten kommunistischen Ingenieure. Sie können uns alles erzählen, wenn wir wieder zu Hause sind. Bleiben Sie einfach nur am Leben, Doc. Hat jemand eine Glühbirne übrig? Ich werde angegriffen! Bei die zwo Dorfe. Wen greifen so? Hier steht da rum und? Ja, mehr doch. Geschütze feuerbereit! Lynch, allzeit bereit. Bumbo mit easy. Feindliches Feuer! Lauf, wa? Komm gleich. Hat jemand eine Glühbirne übrig? Wir brechen auf! Bei der, die Bumbo, gell? Speicher mal. Bevor ich's wieder vergiss. Waffe bereit zum Einsatz. Und die Buam schicken mir ebenfalls da hinten. Ja, Sir. Ich probier's außen rundum. Bei der Wissenschaftler muss da uff. Und zwar im Schweinegalopp. Wie ist die Lage? Bei der, die Lage ist heikel, aber wir haben's unter Kontrolle, gell? Erst einmal. Ich glaub, inzwischen dürfte die Bombe wieder funktionieren, oder? Vom Vincent. Dann sprengen wir den Bunker. Waffe bereit zum Einsatz. Befehl bestätigt. Uns geht langsam, aber sicher der Wodka aus. Pass auf, der Bunker, der Wissenschaftler und der Assistent. Zufluchtsort, aha. Der war der Flakbunker. Aber jeder, okay, schießt um. Aber da sollte man vorbeikommen, oder? Ihr Befehl? Oui, mon commandant. Meister Vincent, eine Bombe. Mais bien sûr, mach ich. Kein Grund zur Sorge. Sehr gut. Welchen Umweg lauft jetzt? Franzosen halt. Immer in die Eck Wurscht. USS Gato, die Luft ist rein. Wir tauchen auf. Sie werden Ihre Männer an der Küste vorfinden, Colonel. Ich kann nicht viel erkennen. Die Männer an der Küste, wo sind sie? Wer muss als Nächstes dran glauben? Moment noch. Geh mal in Deckung. Der Feind ist im Anmarsch! Der blöde Packbunker. Nähere mich dem Zielpunkt. Und da krieg ich sechs Mann nicht mehr, oder was? Ihr Befehl? Der Stolz der Roten Armee ist zur Stelle. Wir werden angegriffen. Ein Angriff? Wo denn? Wer greift da? Sektoren? Für unser Land. Ach so, da oben waren auch welche. Na gut. Wie ist die Lage? Wenn der Mond, gell? Ich mach mich auf den Weg. Hat jemand eine Glühbirne übrig? Der Motor läuft, Genossen. Allzeit bereit. Was sollen wir unter Beschuss nehmen? Pass auf, die können sich dort austoben, gell? Wenn sie wollen. Ihr Befehl? Die Maschine oben. Wie ist die Lage? Gute Idee. Die Lage stimmt, hat er gesagt. Die mache ich fertig. Der macht sie fix und fertig. Jawohl. Das wird ein Anblick, wenn sie in die Luft fliegen. Jetzt hab ich auch noch weg. Der grad so lustig ist. Laden! Wie lauten die Zielkoordinaten, Genosse? Ja. Meine Transporter. Kommen die da durch? Ich bin dabei. Sehen wir gleich. Wir werden angegriffen. Schnallen Sie sich an, Professor. Wir brechen auf. Hey, sind Sie okay? Ich komme schon zurecht. Ich wurde von diesem kommunistischen Wissenschaftler zusammengeschlagen. Poljakow. Dieses Beruhigungsmittel, das Sie uns gegeben haben, hat seine Wirkung verloren. Und dieses Schwein hat seine Frustration an mir ausgelassen. Glücklicherweise haben wir ihn seitdem nicht mehr gesehen. Folgen Sie mir. Wir kümmern uns um Sie auf dem Weg nach Hause. Bei der Vera Knabe. Läuft er mit obi. Ihr Befehl? Da beide. Ja, Sir. Sir? Ich erwarte Befehle. Mein Schockfrost da obi. Lynch, allzeit bereit. Du, sag mal, wenn ich mit dem Schockfroster diesen Packbunker eingefrier und mit dem beschieß, was sagt er dazu? Dem läuft es gleich eiskalt den Rücken runter. Ist der Plan gut? Wenn das Ding hochgeht, erleben wir eine neue Eiszeit. Wer will eingefroren werden? Schön frostig. Ihre Befehle, Genosse? Freunde, auf den Bunker. Oh Gott, schun wie sie do steht. Wobei, ich bringt dir was. Hey, ich bin im Winterschlaf. Rechts weg, sag ich. Eis und Gewitter. Beeilung, Männer! Hat schun passt, gell? Ja, Genosse! Ihr Befehl? Nur nicht ungeduldig werden. Es wurde aber auch Zeit. Unsere Armee war früher viel schneller. Sie sind also der Amerikaner mit der Geheimwaffe. Ja, ich habe alles im Kopf. Aber wir brauchen Hadley und diesen Kraut. Wir haben Neumann. Sehr gut. Er ist ein guter Kraut. Und ich weiß, wo sie diesen armen Hadley festhalten. Sie haben ihm übel zugesetzt. Sie sind zu wertvoll, um zu sterben, Doc. Bleiben Sie einfach bei uns und Sie können mit Ihren Freunden diese Waffe bauen. Was ist das? Sie haben Alarm geschlagen. Wir müssen von hier verschwinden. Wir können die Straße nach Osten nehmen, um hier schneller wegzukommen und uns zu den Hügeln schleichen. Oh, er zerfällt in seine Einzelteile. In ein paar Sekunden geht das Ding hoch. Oh nein, so viel Blut. Nicht schlapp machen. Können Sie mich hören? Es hat keinen Zweck, Vincent. Er wird verbluten, wenn wir ihn nicht zum U-Boot bringen. Wir haben es vermasselt. Vermasselt? Tatsächlich? Verfehlt. Freunde, ein Schlamassel. Aber wir haben gespeichert gehabt. Wenn das Ding hochgeht, erleben wir eine neue Eiszeit. Ja, pass auf. Jetzt, wenn ich den aktivier, dann kommen da rum die Feinde. Der Stolz der Roten Armee ist Ihr Befehl? Wie ich diese nächtlichen Schleichpatrouillen hasse. Ich bin bereit, Sir. Das bedeutet, ich kann nicht viel erkennen. Ja, Sir. Wir werden angegriffen. Sanier meldet sich zur Stelle. Sehr gut. Sie gehen da um. Dem läuft es gleich eiskalt den Rücken runter. Ersuchen Zielpunkt. Wir legen los. Vereisung im Gange. Diese Behälter sind empfindlich. Vereisung gewünscht. Ja und? Oh, die dumme Sau. Hey, ich bin im Winterschlaf. Hey, das war schon mal nix, gell? So schnell wie möglich, Genosse. Beeilung, Männer. Ja, Genosse. Geschütze feuerbereit. Befehl wird ausgeführt, Genosse. So, wer trödelt rum, schön. 3 Hektar unten. Zum Bombieren. Wie ist die Lage? Wir werden angegriffen. Die Lage ist bescheiden, ne? Pass auf. Wie ich diese nächtlichen Schleichpatrouillen hasse. Du gehst mir auf die Seiten. Sie wünschen? Und die Bombe da rum. Würde ich eine Nadel im Heuhaufen finden. Wissenschaftler da rein. Ja, ja. Da. Wir werden angegriffen. Wer greift da? Ihr Befehl? So, passt das? Passt, oder? Ich kann nicht viel erkennen. Dann darf man das aktivieren. Dann geht die Post ab. Es wurde aber auch Zeit. Unsere Armee war früher viel schneller. Sie sind also der Amerikaner mit der Geheimwaffe. Ja, ich habe alles im Kopf. Aber wir brauchen Hadley und diesen Kraut. Wir haben Neumann. Sehr gut. Er ist ein guter Kraut. So, rennt. Und ich weiß, wo sie diesen armen Hadley festhalten. Sie haben ihm übel zugesetzt. Sie sind zu wertvoll, um zu sterben, Doc. Bleiben Sie einfach bei uns und Sie können mit Ihren Freunden diese Waffe bauen. Was ist das? Sie haben Alarm geschlagen. Wir müssen von hier verschwinden. Wir können die Straße nach Osten nehmen, um hier schneller wegzukommen und uns zu den Hügeln schleichen. Die Straße nach Osten. Der Feind ist im Anmarsch! Ihr Befehl? Die mache ich fertig! Vorsicht, ein Panzer! Was? Habe verstanden. Verdammter Bastard! Die sollen nur kommen. Und gleich zum nächsten. Mir ist kräidlich. Halt neihauen. Für Uncle Sam. Das wird ein Angriff, wenn sie in die Luft fliegen. Alter, meine Wissenschaftler leben noch. Ein bissel. Verdammter Hinterhalt! Sir, jawohl, Sir. Konnte das Jawohl, Sir. Für Uncle Sam. Ich mache ihnen die Hölle heiß. Mich erwischt! Bumm, so rennet. Marschbereit. Mann, geht da hinten los. Laden! Der stirbt nicht schon. Normal oder ein Bug? Komm, wurscht, ich bin futt. Alter, die kunnten bei uns rennen. Der Lynch hinterher, gell? Da muss aber passen. Passt, oder? Ja, Sir. Wir haben, wonach wir gesucht haben. Ab nach Hause. Das U-Boot wartet schon. Ich hoffe, die Burschen waren es wert. Das U-Boot, wo steht das? Ich kann es gar nicht mehr erwarten, mehr über diese Waffe zu erfahren, an der Sie arbeiten. Vertraut uns. Die Waffe ist revolutionär. Und diese Frau wird ihren Verstand verlieren, wenn sie herausfindet, dass wir die Waffe vor ihren Augen entworfen haben. Das haben Sie schon längst, wenn Sie mich fragen. So, wie schaut's denn aus? Aber ja. Primäres Missionsziel erfüllt. Passt, oder? Verzwickt, aber gewunne.